Genau, dann rutscht das nämlich auf die Seite und um das zu verhindern, machen wir jetzt hier noch einen Mikro. Der kommt nach Münzberg, Haltestelle hinzufügen. Da. Und dann kommt hier hinten noch eine Weiche hin. Oder ist ja schon eine? Ist ja eine Weiche? Nö. So. Und da kommt nach Leitborn eine Haltestelle. Da. Und jetzt kommt hier noch ein Signal hin. Und hier vorne noch ein Signal. Hier. Bevor der hier abfährt. Dahin. Und das Escape und dann starten wir. Können wir mich hier in die 1. Ja, da. Dann kommt er nämlich wieder raus. So. Bam. Gucken wir nämlich den zu und den hier vorne. Der fährt nämlich auch. Na, hier tut mir gerade jemand was schreiben. So. Der fährt jetzt ein. Und der ist gerade hier. Erstmal am Anfang den Personenverkehr, dass wir so einigermaßen im Plus bleiben. Und wo ist mein Handy? Muss mal kurz hier auf stumm schalten. Auf stumm. Oh, es hat mir gerade mal geschrieben. Dass, der Sheldon hat mir geschrieben, ihr kennt ihn bestimmt von Minecraft-Server, dass bei ihm schneit's gerade. Da muss ich ihm mal zurückschicken, dass er, schreiben, dass er mir mal ein Bild schickt. Das könnte ich ja dann mal im Wetter-Update mit einbauen. Das mache ich auch. Wir gucken mal hier nochmal zu. Nochmal schnell, das müsste ja eigentlich bald, geht das immer weiter ins Minus. Ich gucke jetzt mal kurz auf den Bildschirm. Weiß nicht. Noch einen Zug möchte ich da nicht draufsetzen. Aber ich könnte schon wissen, warum das ist. Und zwar brauchen wir hier... Aber wir haben kein Geld. Und wenn das hier ohne Passagiere läuft... Ach so. Warum läuft das ohne Passagiere?
mache ich immer mehr Minus. Weil das ohne Passagiere läuft. Hier ist ein Wartender. Wie viele warten hier? Raus hier. Escape. Wie viele warten hier? Einer. Einer hat's gecheckt. Dass der Zug wieder fährt. Da kommt wieder einer. 2. Also müssen wir jetzt mal hier. Und hier hinten. Hier wartet auch schon einer. So. Guck mal, weil der hier, genau den drehen wir jetzt mal um. Das ist zwar auf dem falschen Gleis, aber das stört den jetzt mal hier vorne auch nicht. Gut, der Zug 2 ist jetzt hier unten und hat jetzt alle 2 mitgenommen. Und hier vorne warten 5 Leute, jetzt schon 7. Muss ich mal kurz Full Speed machen hier. Wir machen Minus, aber ich will, weil ich Anfänger bin, ein bisschen aufpassen. So, jetzt holt er die alle dort ab. Jetzt begrüßen die sich gleich. Das sind aneinander vorbei. Der hat jetzt 11 Passagiere. Die fahren im 6-Minuten-Takt. Okay. Lass mal das jetzt mal so dastehen. Ich kann hier noch keinen Fahrzeugersatz, oder wie? Ich das hier noch offen habe. So, Fahrzeugersatz. Noch kein Fahrzeug fehlen, genau. Erstmal der da zufügen. Kann man den nicht hinten ansetzen? Nee. Ja. Und das Fahrzeugersatz ist vollständig. Dann haben die hier ausgedient. 12 Passagiere fährt er zurück und der hier, na, mit 4. Aber immerhin. Von Münzberg wollen mehr weg. Hier sind schon 17, 18 Wartende, 19. Wow, 20. Das geht los hier. Haben wir eine zweite Linie hier. Guck mal, wie viele jetzt hier schon rumlaufen. 24 warten hier schon. Und die bauen hier fleißig wie die Weltmeister, aber ich kann hier nichts bauen. Oh, ich kann nichts bauen. Müssen hier mal ein bisschen Plus machen. Alles kommt in der Zeit. Meine lieben Freunde. Ich verabschiede mich an dieser Stelle und wir werden wahrscheinlich in der nächsten Folge etwas weiter sein, weil ich ein bisschen im Voraus aufnehmen werde. Aufnehmen sage ich. Auf Screen. Dass der Anfang hier ein bisschen funkt. Ich will nämlich hier nicht ewig warten. Das ist nämlich auch ein bisschen blöd. Ich will mich euch was schaffen. Wenn ich hier sehe, dass das ewig lang, aber wir sehen hier, es wird immer weniger, was wir an Ausgaben haben, weil die Einnahmen immer größer werden.
Upsa, was wartet hier? 28 Leute. Und hier? 2. Also hat der entsprechend auch wenige mitgenommen. Oder der kommt voll wieder. Ist doch gut, wenn der voll wiederkommt. Und der hier? Der kommt auch voll wieder. Ist doch gut. Hier, Begegnung vorm Tunnel. Fahren wir mal mit hier eine Runde. Upsala. Upsala. Wo muss man denn da draufklicken gleich nochmal hier? Ach, hier oben. Da kann man draufklicken. Ja, jetzt habe ich eine Zeit verprasselt hier. Mal gucken, wie viel Plus der jetzt macht hier. 175. Und ist dann... Fährt voll wieder zurück. Fährt voll wieder zurück. Das passt auch. Prima. Das passt doch. Ich will jetzt am Anfang auch nicht ein großes Ziel verfolgen. Sondern einfach erstmal die Basics anfangen hier. Müsste ja eigentlich gleich wieder eine Begegnung haben, ja? Oh ne. Da ist die schon vorbei, die Begegnung. Den großen Bahnhof. Der fährt auch voll wieder zurück. Und jetzt müsste der eigentlich aufs Nachbargleis wechseln. Genau. Wo ist denn da gerade der andere? Ihr seht hier. Und jetzt, ja, grüne Zahlen, das sieht doch gut aus. Sieht das, meine lieben Freunde. Gut sieht das aus. Dann lasse ich das noch ein bisschen auf Screen laufen und bin dann später mal für euch wieder da. Dann bis später. Tschüss.